ist Kalli. Kalli kann auch nicht schlafen. Er macht sich große Sorgen. Ich habe mein rotes Auto verloren. Kalli ist heute mit Kalli Mami und Kalli Papi im Park spazieren gegangen. Brumm, brumm. Los, schneller. Oh, jetzt ist es da unten ganz allein. Kalli will unbedingt sein Auto aus dem Wasser holen. Aber wie? Wenn ich ein U-Boot wäre, könnte ich einfach bis zum Grund tauchen. Aber der Teich ist ja viel zu flach. Als Fisch würde ich prima in den Teich passen. Aber ein Fisch hat ja keine Hände, um das Auto hochzuheben. Aber ein Krebs hat Arme, richtige Greifarme. Und er kann auch unter Wasser laufen. Kalli möchte ein Krebs sein. Und schwupps ist Kalli ein Kallikrebs und sitzt am Ufer des Ententeichs. Hey, sind die groß? Jetzt muss ich aber los. Wie läuft man mit 8 Beinen? Erst links, dann rechts. Mit allen zugleich? Erst vorn, dann hinten. 8 Beine sind toll. Damit kann man sogar unter Wasser laufen. Guck mal, Kalli, die Enten. Hey, die schwimmen ja oben. Und da, eine winzig kleine Wasserschnecke. Ist die aber schnell. Aber was ist das denn? Hä? Eine alte Dose? Eine Fahrradklingel? Das muss ich Kallikrebs genauer angucken. Sowas fällt doch nicht aus Versehen ins Wasser. Hallo, ist da jemand? Ein Fisch? Aber er kann nicht mehr hinausschwimmen. Das Netz versperrt den Weg. Warte, ich helfe dir. So und so und so. Danke. Prima Scheren hast du da. Damit bin ich ganz stark. Da räume ich doch gleich den ganzen Krempel weg. Wirklich ganz schön stark, der Kallikrebs. Und 1, 2 und 3. Super, Kalli. Volltreffer. Hey, Krebs. Hast du vielleicht mein rotes Auto gesehen? Ein rotes Auto? Aber natürlich, dort hinten. Das ist ja der reinste Dschungel. Zum Glück gibt's hier keine wilden Tiere. Aber kleine rote Autos. Mein Auto, mein kleines rotes Auto. Das war aber gut versteckt. Alleine hätte Kalli es bestimmt nicht gefunden. Dankeschön. Bitte, bitteschön. Und auf Wiedersehen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss, Fisch. Kalli hat sein rotes Auto wieder und ist nun ganz schön müde. Und schwupps ist Kalli wieder ein richtiger Kalli und liegt in seinem Bettchen. Schlaf schön, Kalli.